Wie bitte, Beverly? Du möchtest, dass Wesley zuguckt? Von mir aus. 23 Uhr, Leute! Zeit, dass uns die Nachtschicht ablöst! Captain? Kapitän? Nachtschicht, Kurs halten! Der Weltraum. Unendliche Weiten. Dies sind die Abenteuer der Nachtschicht von Raumschiff Enterprise. Ihre Mission ist und bleibt... Party Muppets! Captain Jake, ein Borg-Kubus begrüßt uns. Die wollen wohl, dass wir die Musik leiser machen. Vergiss es! Fahrt euer Schutzschild runter. Eure Kultur wird sich uns hingeben. Ihr wollt, dass wir uns euch hingeben? Positiv! Ihr gebt euch hin. Wenn es sein muss, die ganze Nacht. Moment, unser Halbbewusstsein hat eine Zweideutigkeit entdeckt. Sehr reife Leistung, Jungs. Bereit machen zur Assimilation. Unser Schild hält nicht lange Stand, Sir. Sollen wir den Glatzkopf wecken? Niemals, Commander Lafreak! Wir schlagen die Borgs für die Studis von Galos 7. Mit Bildern ihrer nackten Freundinnen, die sich gegenseitig lecken? Was? Nein, so wie Studenten ticken alle Borgs gleich. Wenn einer anfängt zu feiern, feiern die anderen auch mit. Night Crew, bereit machen zum Abrocken auf heißen Socken. Wer hat das Partypack bestellt? Ja, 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 ja. Web-T-Shirt-Content! Oh, geil, kein T-Shirt. Bist du meinst? Haut! Hast du schon mal? Ist sie deine Tochter? Schluss! Feiern ist verwerflich! Kein Blut! Fast nur Bier! Die Feier! Aufeuer! Das ist mal ne Assimilation! Kapitän Jake, die Sternenflotte dankt Ihnen für die Vernichtung der Borgs! Arschgeil! Night Crew! Arschgeil! Ihr wahnsinnigen Hurensäne! Auf Wiedersehen! Abonniert den Borgs! Bis zum nächsten Mal. ... ...